Johannes Bobrowski, immer zu benennen, immer zu benennen, den Baum, den Vogel im Flug, den rötlichen Fels, wo der Strom zieht, grün, und den Fisch im weißen Rauch, wenn es dunkelt über die Wälder herab. Zeichen, Farben, es ist ein Spiel. Ich bin bedenklich, es möchte nicht enden, gerecht. Und wer lehrt mich, was ich vergaß? Der Steine schlaf, den Schlaf der Vögel im Flug, der Bäume schlaf, im Dunkel geht ihre Rede. Werde ein Gott und im Fleisch und könnte mich rufen. Ich würde umhergehen. Ich würde warten ein wenig.